Ein kleiner verwirrter Porro wanderte alleine durch den Schneesturm. Stunden zuvor wurde er von seiner Herde getrennt und versuchte verzweifelt zurückzukehren. De minute en minute, il devenait de plus en plus faible, s'écrasant au sol pour de bon, épuisé. Usant de ses dernières forces, il laissa échapper un cri terrifié avant de fermer ses yeux. Svegliati, amico mio, disse una voce amichevole. Il poro aprì gli occhi, trovandosi di fronte ad un enorme uomo con una lunga barba bianca e un cappello rosso gelatina, rifinito da un pompon anch'esso bianco. Erschrocken zuckte es zusammen und sprühte eine feine Schicht Porostaub aus seinem Fell. Etwas panisch betrachtete es seine Umgebung. Se hallaba en una cómoda habitación con decoraciones de Navidad esparcidas por todas partes. El hombre comenzó a reírse. La vida es bella, ¿no? ¿Qué hacías solo ahí fuera, en el frío? The poro's eyes went wide when it came to mind what had happened shortly before. Frederick Elliot started shaking and cooing its story, as the white-haired man seemed to understand. Du armes kleines Kerlchen, aber jetzt brauchst du dich nicht mehr zu fürchten, denn mit Braum bist du sicher, sagte er und lächelte aufmunternd, während er dem Poro die Hand entgegenstreckte. Le petit Poro renifla prudemment la main avant de sauter dessus bravement. Braum caressa son nouveau petit ami avec un doigt de sa main libre et le Poro ferma les yeux, apaisé. Gerade in diesem Augenblick war von draußen ein aufgeregtes Piepsen und Gurren zu hören und das Poro spitzte die Ohren. Das sind wohl deine Freunde, sagte Braum und ging zur Tür. Di fronte adesso c'era un gruppo di sette poro che hanno fatto subito silenzio mentre la porta si apriva. Quando videro il grande uomo, si sono avvolti in un'enorme nuvola di polvere di poro, cominciando a svolazzare immediatamente. Braum lachte erneut. Wieso kommt ihr nicht herein? Er ging einen Schritt zur Seite, um sie hereinzulassen, und schloss die Tür schnell wieder hinter sich zu. Uvnitř domu ho porové obklopili a kulili na něj oči, jako byli zhypnotizovaní vlastním kamarádem v Braumově dlani. Kdo jste, odkud jste přišli? Zeptal se Braum po chvíli. De repente, el poro que tenía en su mano le miró. Nerviosamente, empezó a contar su historia. Los poros, un nombre común entre las creencias populares, siempre han estado viviendo la región helada de Freljord. Dass sie den Menschen gerne helfen würden, aber nicht wussten wie. Schließlich endete es, indem es sie alle namentlich vorstellte. Also, Comet, Dasher, Prancer, Dancer, Blitzen, Donner, Vixen und Cupid. Dit Braum, pointant chacun des poros, en terminant par celui se tenant dans sa main. Il piaffèrent d'excitation, le faisant sourire. I think I have a job for you. You can fly, can't you? They released a big cloud of poro dust in response. Flying around his head. Fantastisch, ihr könnt mir helfen, an Weihnachten die Geschenke zu verteilen. Kommt mit, ich zeige euch das restliche Haus. Mögt ihr Ziegenmilch? Fröhliche Weihnachten und ein schönes neues Jahr. Ich wünsche euch frohe Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Joyeux Noël und ein fröhliches Kerzfest. Tantissime auguri, di buon Natale e buone feste. Hello. Merry Christmas, guys. Yeah. Merry Christmas. Tak my bychom vám z Riotu chtěli popřát. My bychom vám z Riotu chtěli popřát krásné, šťastné a klidné Vánoce, hodně dárků. A štěstí a zdraví a skinu a vítězství. A hlavně jak si. No a taky dobrý rok, novej, šťastný, ne moc kocovinu, ne moc pití. To nechte k ragasu. Přiměřeně, přiměřeně. Vás jsem spokojený.